Und herzlich willkommen zurück, meine lieben Zuschauerinnen und Zuschauer, bei der nächsten Ausgabe von Mega Man X3 93 Show. Also ich habe mich nun schlau gemacht über einige Sachen. Zum einen, diese X-Plattformen werden benötigt, um Kampfanzüge zu beschwören. Diese kann ich erst beschwören, wenn ich Chips eingesammelt habe. Und das war auch dieses Teil mit dem F-Buchstaben. Damit kann man also einen der Kampfanzüge beschwören. Manche braucht man sogar, um Items wie Herzen oder Upgrades zu bekommen. Und ich weiß jetzt, bei der Buffalo Stage gibt es ein Upgrade. Ich hatte sogar recht, dass es sich dabei um das Boost Upgrade handelt, also um die Füße. Das möchte ich zunächst einmal versuchen zu probieren und dann werde ich dann noch die anderen Stages besuchen. Und die eine Stelle, die ich jetzt bei dem World Catfish gesehen habe, es war ein geheimer Weg. Aber ich brauche erst die Waffe von Gravity Beetle, weil sich dieses Teil von alleine nicht bewegen lässt. Mehr habe ich mir jetzt aber auch wirklich nicht angeschaut. Bitte, mehr hast du dir nicht angeschaut, Robert? Das war ja nur hier ein Drittel vom Spiel. Von den Geheimnissen. Entschuldigung. Das war halt alles hier in Kombination. Und ja, ich wollte halt nur mal sicher gehen. Okay, ja, genau. Hier könnte ich jetzt einen Anzug beschwören. Wenn ich einen der Chips hätte. Habe ich aber nicht. Okay. Irgendwo gab es einen Abschnitt, da muss ich auf die rechte Seite hüpfen, damit ich dann das Upgrade kriege. Darf bloß aufpassen, dass ich das nicht verpasse. Ja, sonst muss ich den ganzen Level nochmal machen, oder zumindest bis zum Mittelpunkt. Wobei der Mittelpunkt jetzt schon hier wäre. Kein Gegner da, finde ich wunderbar. Kann man ein bisschen entspannen. Durchatmen. Aber was ich gesehen habe, es gibt sogar Chip-Upgrades. Also, man kann erstmal die normalen Upgrades kriegen. Und dann kann man sogar nochmal Chips mit Upgrades für die Upgrades kriegen. Also, Upgrades. Und das finde ich cool gemacht. Also, die haben mich ja sehr viel reingepackt, was man entdecken kann. Wie soll man darauf kommen ohne alles? Naja, wenn man alles entdeckt, wenn man alle Möglichkeiten in Betracht zieht, dann findet man das schon raus. Er hat mich genau erwischt, als ich rausgekommen bin. Wie war das denn fair? Irgendwo, wenn wir jetzt draußen bei der Stadt sind, irgendwo da geht's zum Upgrade. So. Irgendwo hier war es gewesen. Ob da was ist? Wahrscheinlich. Aber ich muss wahrscheinlich von unten was zerstören, damit ich da hinkomme. Okay, ich mache jetzt bloß keinen Fehler. Und hopp. Jawohl, geschafft. Genau, das ist der Punkt. So einfach. Seine Stimme. And this is Capsule X. The Capsule X. Takes this leg upgrade. The upgrade will enhance your mobility in the air. In der Luft? You will be able to dash left, right or even straight up into the air. Wow, das ist cool. Sozusagen, wir haben dann sogar einen extra Sprung. Also ich muss erst mal rein. Hüpp. Wir können in der Luft dashen. Das gab es, glaube ich, schon im zweiten Teil. Ja, aber noch nicht nach oben. Yay! Wie funktioniert das? Und nach oben. Das zeigt ja gerade. Okay, wie mache ich das? Okay, und die Taste. Gut. Yep. Und yep. Das ist cool. Das ist echt cool. Kann ich da hoch? Moment. Yep. Und. Kann ich hoch? Nope. Okay, da geht's nicht weiter. Gut, das Upgrade habe ich aber schon mal. Wunderbar. Ach, hier schmeißt er mit Schneebällen. Deshalb also. Okay, vielleicht schaffe ich es jetzt sogar mit dem. Vielleicht schaffe ich es sogar gegen Buffalo. Buffalo Beetle. Die Blizzard Buffalo. Ich weiß zumindest, er ist schlau, er weiß, dass ich mich an der Wand verstecken würde. Aber das hindert ihn nicht daran, mich da einfrieren zu wollen. Okay. Okay, dass ich jetzt in der Luft dashen kann, ist ein Vorteil. Okay, er geht komplett in die Ecke. Geht komplett in die Ecke. Deshalb ist auch der Raum so lang. Man hat dann Raum zum Ausweichen.
den ich aber nicht wirklich vorderhaft nutze. Lass mich gerade mal was schauen. Wie? Okay, jetzt kommt er hin. Okay, am besten mache ich einfach nur so kleine Schüsschen. Und dann hau ich ab. Hep. Hep, balla. Au. Nicht schön. Ich bin weg. Jupp. Nope, weg. Weg. Alter. Komm, so klappt's doch. Wenn ich ihn schnell angreife, dann an die Wand hüpfe und dann über ihn hinweg, dann kann ich es schaffen. Und dann muss ich natürlich auf seine Weitschüsse da aufpassen. Auf den Extra-Pfade. Und ich bin weg. Hup. Nope. See you later, Alligator. Hup. Nope. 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 Echt, er erwischt. Wieso erwischt mich der Schuss sogar dort? Natürlich, weil er zielsuchend ist. Ich bin weg. Und hopp. Okay, jetzt kommt er nur so. Nein. Damit habe ich nicht gerechnet. Ich dachte, er macht den Hagel. Hüpp. Nope. Nope. Geh weg. Oh, wenn er seine Ladung nicht macht, dann macht er auch den Hagel nicht. Okay, ich lass dich nicht deine Aufladung machen. Nein. Nein, jetzt kommt's. Leck mich. Ein Treffer bleibt mir. Puh. Ich bin weit. What the hell? What is this? Ein Blizzardstrahl. Nein. Ich hab Angst vom Vieh. Nein. Ich komme gar nicht dazu, meinen Angriff zu machen. Nicht die Blizzard Cannon. Oh Gott, ich bin weit. Nein. Ah, zum Glück für den... No, weil ich sein Kabel berührt habe. Das ist ein WLAN-Kabel, das ist ein großer Schatz. Gott. Oh, das war aber gut. Das war gut für den Versuch. Okay, ich habe ein Upgrade. Gut. Soll ich es nochmal probieren? Ich weiß ja nicht. Ich probiere es nochmal. Das war jetzt gut gewesen. Jetzt kapiere ich, wie er funktioniert. Wie man es zu machen hat. Und auch diese Eisschmeißereien, die kapiere ich jetzt, wie ich auszuweichen habe. Also er zielt auf die Stelle, wo ich stehe. Das heißt, wenn ich nicht so weit weggehe, dann sind sie auch nicht in einer Position, die mich behindern. Ey, das wäre über mich hinweg. Schaut euch das an. Ich habe schon wieder die Hälfte meiner Kraft weg. Wegen den paar Schüssen. Ja, lass mich doch hier noch mehr treffen. Ist ja nicht so, dass ich unendlich Leben habe. Gott. Oh, Doppeltleben. Dankeschön. Genau das, was ich brauche. Puh. Nein, lass mich in Ruhe. Wenn ich jetzt Energietanks hätte, das würde sich lohnen, dann würde ich die schon mal auffüllen. Und der Mittelpunkt ist schon erreicht. Oh, Mann. Frustration macht einen vorsichtiger. Macht einen schneller, macht einen gehiefter. Frustration im Eis. Jawohl. Nein. Okay. Brauche ich sowieso nicht. Okay, dann bin ich halt weg.
Alter Falter. Bäh. Soll ich einfach eine Sekunde warten, bis du dich abreagiert hast? Dann können wir uns nämlich beide gegenseitig abreagieren. Oh. Komme ich da vielleicht jetzt hin? Weil ich hab mehr Dash. Ich probier's. Wahrscheinlich am besten von der höchsten Position, oder? Okay, wie mache ich das am besten? Oder muss ich das... Ich muss das wahrscheinlich doch direkt von hier machen. Kann ich... Ich meine... Und hopp. Wie mache ich das? Das will ich probieren, Leute. Das muss doch möglich sein, wenn ich hier springe. Weg da. Alter. Au, ganz knapp. Ich bin ganz knapp. Wenn ich nochmal... Bekomme ich vielleicht eine Dash-Attacke, die ich einsetzen muss. Oder muss ich mich vom... Ganz knapp... Ach, komm schon. Oder muss ich vielleicht von der Wand... Von der Wand dashen und dann nach oben? Aber das funktioniert nicht, oder? Oh, ich kann abspringen und dann... Aber ich kann keinen Doppeldash einsetzen. Das klappt leider nicht. Das wäre zu leicht. Nein, so klappt das nicht. Oh komm, das muss doch jetzt... Das muss doch möglich sein mit dem Dash, oder? Ein Leben, dankeschön. Und einfach so, hüpp. Da komme ich mit dem Dash weiter. Ja, Entschuldigung, die ganze Verzögerung, aber probieren geht über studieren. Vielleicht doch, wenn ich von hier oben... Und hüpp. Ah, nein. Ich glaube, mir fehlt noch das nötige Zubehör, um da hochzukommen. Vielleicht so ein Kletterhaken. Oder muss ich einfach mich schlittern lassen und hüpp. Muss ich vielleicht doch von ganz nach oben, weil es geht immer weiter. Immer weiter geht's. Okay, ich probiere das nochmal. Und hüpp. Nein, wenn ich einen Doppeldash konnte, ja, aber das klappt so nicht. Oh, muss ich mich vielleicht von dem Windstoß nach oben tragen lassen und dann den Dash? Ist das vielleicht im Bereich des Möglichen? Wahrscheinlich nicht. Okay. Platzieren und hüpp. Nein. Okay, ich habe genug probiert. Es ist nicht möglich für mich im Moment. Zum Glück habe ich das extra Leben, weil gleich bin ich wieder tot. Jo, ein Treffer fehlt mir noch. Oh, Backe. Ja, verdünnisier dich bloß. Nein, okay. So, mit einem Treffer zum Buffalo. Aber ein extra Leben, Holtrio. So, also jetzt werde ich es definitiv nicht schaffen. Aber echt. Aber echt. Sogar wenn ich seine Kabel berühre, ist vorbei. Und ich bin weg. Cheerio. Hä? Nope. Komm her. Guckt hier da, ich hab sein Kabel berührt. Mit einer Kniescheibe. Und hätte ich jetzt mehr Striche gehabt, dann hätte es mir mehr Striche abgenommen. Okay, 2 verbleiben mir. Ein E-Tank wäre schön. Ein Sub-Tank. Hey, what's up, Tank? Nicht viel. What's up with you? Up, Dog. Ja, what is up, Dog? Yep. Okay. Okay, jetzt macht er seine Ladung. Okay, das ist gut. Nein! Nein! Jesus Criminy! Zum Glück weiß ich, wenn ich das Geräusch höre, dann kommt der Blizzard, die Blizzard Cannon. Ah. Ich habe ihn fast. Achso, er macht die Kanone erst bei der Hälfte. Hoppala. Jetzt beruhig dich doch.
Ah, super. Ah, super. Nein, nicht so schnell. Alter, nicht so schnell, Kumpel. Hä? Alter, der ging zu weit. Der ging definitiv zu... Nein, na... What the... Hat er mich ernsthaft auf die Hörner genommen und obwohl die linke Wand näher war, hat er sich gesagt, nö, ich dreh um und ramm dich in die rechte Wand. Pah. Oh Mann. Dass er mich kein einziges Mal auf die Hörner genommen hat, hatte mich schon verwundert. Ich bin voll konzentriert. Ich bin voll konzentriert. Leck mich doch. Nein. Wie? Nein. Nein. Nein, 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 nein. Lass mich doch eine Pause. Na, da kann ich ja nicht mal ausweichen. Ich leg mich doch! Lass mir doch mal ein bisschen mehr Zeit! Oh, der Gegner nervt sowas von. Ich weiß, wie er funktioniert, aber mir bleibt ja keine Zeit, meine Aktion auch durchzuführen. Okay, wie kann er mich so genau treffen? Hä? Wie? Bitte! Bitte! Dem wäre ich ausgewichen. Dem wäre ich sowas von ausgewichen. Also, wenn er vorher stoppt, dann macht er... Okay, jetzt Vorsicht. Nope! Oh, jetzt kommt der Laser. Jetzt kommt der Laser. Oh, jetzt schießt er auch noch weiter als zuvor. Und da kommt die Cannon. Cannon Fire, los! Nope. Nope. Nope, die nope, nope, die nope. What? Nein, lass mich los! Lass mich los! Nein! Wieso geht er jetzt auf die andere Seite? Echt, jetzt ist auf die andere Seite. Warum geht er immer auf die Seite, die weiter entfernt ist? Oh Gott. Ich hoffe, ich finde seine Schwäche heraus. Ich mache ihn mit der sowas von fertig. Dieser Pavlo, ich habe Lust auf ein Steak. Oh, aber schön aufgetaut und gebrannt, nicht tiefgefroren wie sein Hirn. Okay. Jetzt habe ich auch ein Rüstungsupgrade. Finde ich toll. Finde ich super. Okay. Ich hoffe, Ihnen hat diese Ausgabe von Mega Man X3 gefallen. Wenn ja, lassen Sie es mich bitte wissen. Ich werde wahrscheinlich noch länger mit diesem Spiel beschäftigt sein, aber auch nur, weil ich sehr, sehr ungeduldig bin. Mit meinen Fähigkeiten und mit den Stärken des Feindes. Wenn es Ihnen aber nicht stört, dann lassen Sie es mich bitte wissen und wir sehen uns hoffentlich bei der Fortsetzung wieder. Bis dahin, ihr 93 Chovo. I love to entertain you. Tschüss and goodbye.